Hallo zusammen und herzlich willkommen da wieder mal zu einem neuen Video von eurem CH Rudi. Ja, heute zeige ich euch mal ein kleines Gameplay auf Carrier. Soviel ich mich erinnern mag, ich habe keine Ahnung mehr, was da drin vorkommt. Ich habe es einfach mal, glaub's, ja, ich habe es jetzt gerade gefunden und habe ich gedacht, ja, kommentieren wir das wieder mal, schauen wir wieder mal, wie es so läuft. Ich selber habe schon eine Zeit lang kein Ego-Shooter mehr gespielt. Also, ja, ich habe, wo es Advanced Warfare rausgekommen ist, habe ich das ein bisschen gespielt gehabt, bis jetzt, etwa, was ist es? Prestige 3 oder 4, ich kann es euch nicht sagen. Genau kann ich es euch nicht sagen. Aber ja, eben, ich habe es mal ein bisschen angegüchselt und so, wie es ist, wie es läuft, wie das Ganze Rumfliegen und so funktioniert, also Jetpack-Zeug. Und ja, ich weiß auch nicht, ich finde es, ich habe es eigentlich noch recht gefühlt, muss ich zugeben, wieder mal Ego-Shooter zu spielen, und eben, habe ich es auch recht gesuchtet, also für mich ist das schon recht gesuchtet, so in kurzer Zeit Prestige 3 oder 4 oder so zu kommen. Und ja, darum habe ich das dort noch recht cool gefunden und mit der Zeit ist mir dann das einfach langsam ein bisschen stressig geworden mit dem ganzen Umgeflüge und so. Bin ich wieder mal ein bisschen zu StarCraft gekommen und ja, in letzter Zeit hat mir wieder mal ein Kollege darauf angesprochen, hey, was ist eigentlich mit dem CA Rudi? Und dann ist mir gerade aufgefallen, oh, den gibt's ja noch. Der CA Rudi. Habe ich ganz vergessen gehabt, dass es den überhaupt noch gibt. Und nachher, ja, habe ich dort mal geschaut, dann ist gestanden, letztes Video vor einem Jahr. Wenn es mir noch richtig geblieben ist. Und dann, ja, habe ich gedacht, ja, ein Jahr ist schon langsam eine rechte Zeit. Und seit ich aufgehört habe, sind, glaube ich, so 15 oder 20 Abos dazugekommen, wo ich inaktiv war. Und dann habe ich gedacht, ja, komm, dass es wieder mal ein paar Schweizer YouTube-Videos mehr gibt, fange ich doch jetzt wieder mal schüch an. Und ja, schaue, wie es denn so läuft. Ja, das Gameplay da ist eben auch schon ein bisschen älter. Weil eben jetzt gerade im Moment wäre ich grad voll nicht so dabei mit eben Ego-Shooter und so. Ich habe zwar jetzt vor einem Zeitchen, also vor etwa 2 Wochen mal angefangen mit Counter-Strike, also Global Offensive, nicht Source. Source habe ich gar nicht gespielt und ja, ich finde es eigentlich noch recht lässig. Ich habe zuerst gedacht, ja, das wäre, weißt du, wenn du kannst ins Zielvisier gehen und so, ist nicht so geil, aber es ist eigentlich noch ganz lässig, muss ich zugeben. Ich fühle es eigentlich noch. Ja, voll. Und ja, ich weiß gar nicht, was in dem Video so alles passiert, ehrlich gesagt. Ich sehe auf jeden Fall, ja, die Gun da mit dem, wie heißt das, Zielsucher ist halt schon recht primi, würde ich mal sagen. Und ja, eben, dann, ja, jetzt, wenn ich wieder Videos mache, will ich zuerst mal ein bisschen wieder ins Ego-Shooter-Zeugs einsteigen, also in Call of Duty und so. Und ja, will mich dann dort wieder ein bisschen reinspielen, sozusagen. Und ja, dann würde es, denke ich mal, schon noch laufen. Also, ja, dann wäre ich, denke ich mal, wieder mal ein bisschen besser und ja, könnte ich auch wieder Videos machen oder eben, ich mache einfach das Zeug, wo ich Bock habe drauf, eben zum Beispiel jetzt Counter-Strike oder StarCraft, vielleicht zeigt das so etwas oder ja, Guild Wars oder was auch immer halt, ja, wir sehen es ja dann. Ich mache einfach das, auf das ich Lust habe, wenn ihr zuschauen wollt, schaut zu und sonst nicht, ist ja egal. Ist ja mehr für den Spass, oder? Und ja, sonst ist eigentlich nicht viel passiert in letzter Zeit, immer noch in der Lehre und so. Ja, kannst nicht viel sagen, oder? Es läuft eigentlich, so weit es läuft. Es läuft. Ja, gesehen, der richtige Skiller mit dem Zielsucher, alles am Finden. Alle Ziele am Suchen, alle Ziele am Eliminieren, Tats, sogar die, die nicht umrahmt werden. Das ist noch der Skill, das ist noch der Skill. Seht ihr da? Dort hinten, zack, Kill. Jetzt der Blitzschlag perfekt gesetzt. Zack. Oh, ein Kill. Ja, okay, bei einem Kill bleibt's, glaub, gell? Aber ja, sonst, jetzt nimmt mich mal noch Wunder, was ihr so über das Advanced Warfare meint, weil ich habe jetzt mal geschaut bei meinen Kollegen, weißt du, so Steam-Kollegen und so, also sie haben recht viel gespielt. Und ja, aber ich bin nicht so lang, weißt du, so, ich so eins Prestige oder so, ich bin jetzt eigentlich, glaube ich, einer von der höchsten Prestige, wo ich jetzt so als Kollege habe. Die meisten spielen noch Black Ops 2 oder sonst irgendetwas. Ich weiß auch nicht. Bei mir ist es irgendwie immer so, ich spiele ein Spiel, dann spiele ich so vielleicht 100, 200, 300 Stunden, 50 Stunden und nachher, ja, dann lasse ich es bleiben und ja, kannst eben auch nicht, ja, nachher schießt es mir an, nachher fange ich es anders an. Ja. Auch die Spieleinladungen bekomme ich auch die ganze Zeit, ich weiß auch nicht, warum. So, Sieg, erstmal, ich glaube, erst Halbzeit, oder? 17:3, ja, nicht schlecht. Ping ist zwar ein bisschen hoch gewesen, aber ja, kannst nichts machen, gell? Ja, kann sein, dass ich jetzt sogar noch mit WLAN gespielt habe. Ja, das könnte gut sein. WLAN, das wäre WLAN-Zeug. Ich meine, das kann ja schon gut sein, aber wenn die Box dann ein bisschen weiter entfernt ist, ist es langsam recht scheiße, würde ich mal sagen. Ich bleibe vom Kabel, ich meine. Ja, sonst finde ich eigentlich, es ist eigentlich egal, ob ich gut oder schlechtes Internet habe. Hauptsache, es läuft irgendwie. Ja. Ah ja, da stirbt er wieder. Ah, ich hoffe, ich hole da mal noch etwas. Und sonst steht das Video einfach ab, ist ja nicht, ist ja keine grosse Sache, oder? Ja, schauen wir da noch ein bisschen zu, oder? Ich weiss noch nicht, ob ich jetzt da Musik in den Hintergrund tue oder was auch immer. Ich weiss gar nicht, ob ich überhaupt das Renderprogramm habe. Also ich habe keins. Bis wir wieder mal eins abladen. Und ja. Ich habe keine Ahnung, ehrlich gesagt. Ja. Oder soll ich das Video einfach so aufladen? Ja, das sehen wir ja dann noch. Das nehmen wir vorweg, oder? Vielleicht seht ihr das Video erst in einem Monat und ich habe es jetzt gemacht. Und ja. Sehen wir ja dann, schauen wir so, wie es kommt. Ja. Aber ich finde es voll cool, dass ihr das Video jetzt eben gerade schaut und so auf Schweizerdeutsch. Ich hoffe, es spricht euch zu und es gefällt euch da, jemand Schweizerdeutsch reden zu hören in einem YouTube-Video und ja. Aber eben, ich weiss auch nicht, in letzter Zeit schaue ich gar nicht mehr so viele YouTube-Videos. Ich weiss auch nicht, ich habe gar keine Zeit. Und wenn ich mal schaue, dann schaue ich, ja, was schaue ich denn? Das kann ich gar nicht sagen, immer andere Sachen. Also mehr so, nicht so Gaming-Zeug, mehr so ein bisschen Real-Life-Sachen. Ja. Kannst nicht machen, gell? Und ja, ich hoffe, es passiert mal etwas in dem Clip. Ich hoffe es, ich hoffe es. Und eben, das Sniper-Video da, wie heisst die? Ballista. Das Ballista-Video ist extrem gut da. Also ja, es ist gut angekommen. Ich habe einfach ein paar Sachen zusammengeschnitten und bis auf Sniper-Lobbys und so gewesen. Ist easy cool gewesen. Ich fange ja wieder an snipen, und zwar nur snipen. Ist auch easy geil gewesen. Tu noch mal ein bisschen beschleunigen. Das geht ja da nicht, oder? Nein, jetzt war ich scheiße zum Schauen. Ich glaube, so ist richtig. Also, ja, ist egal. Und ja, in dem Fall wünsche ich euch noch einen schönen Abend. Wahrscheinlich ist es sogar der Abend, wenn ihr das schaut. Oder wenn ihr gerade krank sind, weil die Grippewelle gerade rumgeht, wünsche ich euch gute Besserung und ja, werdet schnell wieder gesund, geht wieder arbeiten, geht wieder in die Berufsschule, geht wieder weiss ich nicht wo hin. Und ja, warten wir noch den nächsten Kill ab und dann, ja,